Sag ja zu... zu Designer-Dessous. In der schwachen Hoffnung, sie würden einer erkalteten Beziehung wieder mehr Feuer verleihen. Sag ja zu Handtaschen, zu High-Heel-Schuhen, Kaschmir, Seide, um dir ein Gefühl zu geben, das ansatzweise Glück ähnelt. Sag ja zum iPhone, zusammengesetzt von einer Chinesin, die dann aus dem Fenster gesprungen ist. Und steck es dir in deine billige Jackentasche, die in einer Feuerfalle in Südasien genäht wurde. Sag ja zu Facebook, Twitter, Snapchat, Instagram und zu tausend anderen Wegen, Menschen, die dir nie begegnet sind, mit deinem Scheiß zu belästigen. Sag ja zu deinem neuen Profil. Teile der Welt mit, was du gefrühstückt hast und hoffe drauf, dass es irgendwo irgendwen interessiert. Sag ja zum Googeln deiner alten Flammen, in der vermeintlichen Hoffnung, dass man selbst nicht so beschissen aussieht wie die. Sag ja zum Videoblog, vom ersten Wichsen bis zum letzten Atemzug. Menschliche Interaktion hat sich auf Datensammlung reduziert. Sag ja zu 10 unbekannten Fakten über Promis, die operiert wurden. Sag ja zu Abtreibung ist scheiße, Vergewaltigungswitzen, zu Schlampendissen, Rachepornos und zu einer endlosen Tirade über Frauenfeindlichkeit. Sag ja zu, den 11. September gab's nie. Und wenn doch, waren's sicher die Juden. Sag ja zum Werkvertrag und zum nervigen Pendelverkehr und sorg dafür, dass deine Kinder noch mehr arbeiten müssen. Und rede dir ein, keine Kinder zu haben, wäre besser gewesen. Und dann besiehst du dir das Ganze und betäubst deine Qual mit einer unbekannten Dosis einer unbekannten Droge aus irgendeiner scheißverranzten Küche. Sag ja zu nicht gehaltenen Versprechen und zum Wunsch, du hättest alles anders gemacht. Sag ja dazu, nie aus deinen Fehlern zu lernen. Sag ja dazu, dass sich Geschichte wiederholt. Sag ja zur schleichenden Resignation, die dich mit dem Erreichten versöhnt und deine Sehnsüchte langsam erstickt. Gib dich mit weniger zufrieden und behaupte, genauso wolltest du's. Sag ja zu den enttäuschenden Momenten. Und sag ja dazu, die zu verlieren, die du einst geliebt hast. Denn wenn sie verschwinden, stirbt immer auch ein Teil von dir. Doch bis dir das auffällt, eines Tages in der Zukunft sind sie einer nach dem anderen von uns gegangen. Und du selbst kannst von dir nicht sagen, bist du tot oder lebendig. Sag ja zu deiner Zukunft. Sag ja zum Leben. I'm an angel boy.